Haben Sie einen Rat, wie man trotz des Schnarchens des Partners einschlafen kann? Es kann auch was ganz Einfaches sein, dass sich Ihre Frau einen Rucksack aufzieht, dort ein Kissen reinpackt, denn Schnarchen tritt oft vermehrt in Rückenlage auf. Eine alternative Lösung ist auch, ein BH zu nehmen, in den BH 2 Tennisbälle reinzupacken, den umzudrehen, sodass man dann das auf dem Rücken hat, und auch so kann die Rückenlage vermieden werden. Und wenn das alles nicht klappt, dann ist tatsächlich, wie Sie ja schon gesagt hatten, getrennte Schlafzimmer eine ganz häufige Lösung. Wenn Sie gut einschlafen wollen, jetzt das schauen.